Haben Sie was frei? Das geht nur darum. Weil, So kann ich Ihnen nicht sagen, ich muss Datum haben. okay. Die komplette Pläne sehe ich leider nicht. Ja. Können Sie das genau eine Woche später mal für mich buchen? Das heißt am 21. Februar. Morgen Ja. und 21. Februar. Und so den gleichen Flug, wenn das geht. Alles klar. Dann hier dann. Ich bitte Ihnen, dass Sie ganz gut am Pass bleiben werden. Ich werde Uberfuttern, sage ich Ihnen Bescheid. Okay. Okay, können Sie mir dann, werden Sie mir das dann per E-Mail zukommen lassen? Nee, bleiben Sie am Leitung, nicht auflegen. Okay, alles klar. Ja. Also ich brauche 2 Minuten, ich werde alles gut voll, komme ich wieder zurück. Ne? Alles Nicht klar. auflegen, bleiben Sie am Leitung. Ich warte, ja, ich warte.